Das Licht der Wahrheit Ich streite nicht mit der Welt, ihr Mönche, sondern die Welt streitet mit mir. Wer die Wahrheit verkündet, ihr Mönche, streitet mit niemandem in der Welt. Wovon die Weisen in der Welt, ihr Mönche, halten, dass es nicht sei, davon sage auch ich, es ist nicht. Und wovon, ihr Mönche, die Weisen in der Welt halten, dass es sei, davon sage auch ich, es ist. Und was ist es, ihr Mönche, wovon die Weisen in der Welt halten, dass es nicht sei, und wovon auch ich sage, es ist nicht? Von Körperlichkeit, ihr Mönche, die beständig, bleibend, ewig, der Veränderung nicht unterworfen wäre, halten die Weisen in der Welt, dass sie nicht sei. Und auch ich sage von ihr, sie ist nicht. Und was ist es, ihr Mönche, wovon die Weisen in der Welt halten, dass es sei, und wovon auch ich sage, es ist? Von Körperlichkeit, ihr Mönche, die unbeständig, leidenvoll, der Veränderung unterworfen ist, halten die Weisen in der Welt, dass sie sei. Und auch ich sage von ihr, sie ist. Es gibt, ihr Mönche, in der Welt eine Weltwesenheit, die der Vollendete erkennt und durchschaut. Und indem er sie erkennt und durchschaut, lehrt er sie, zeigt er sie auf, tut er sie kund, stellt er sie hin, enthüllt er sie, erklärt er sie Stück für Stück, legt er sie auseinander. Und was ist, ihr Mönche, in der Welt die Weltwesenheit, die der Vollendete erkennt? Die Körperlichkeit, ihr Mönche, ist in der Welt eine Weltwesenheit, die der Vollendete erkennt. Und wenn sie so, ihr Mönche, vom Vollendeten gelehrt, aufgezeigt, kundgetan, hingestellt, enthüllt, Stück für Stück erklärt, auseinandergelegt wird, wer sie dann nicht erkennt und erschaut, was kann ich, ihr Mönche, mit einem solchen Toren machen, einem Alltagsmenschen, einem Blinden, einem Augenlosen, der nicht erkennt und nicht schaut? Wie, ihr Mönche, eine Wasserrose oder eine blaue Lotusblume oder eine weiße Lotusblume im Wasser geboren, im Wasser erwachsen, über das Wasser sich erhebt, vom Wasser unbenetzt, Ebenso, ihr Mönche, steht der Vollendete da, in der Welt erwachsen, die Welt überwindend, von der Welt unbefleckt.